Hippie Herz. Ein Trip durch die 70s, gelesen vom Roland Zoss. Erstes Kapitel: Walk on the Wild Side. Die neue Welt. Es ist lang her. Das Leben hat noch nicht so ein Gewicht gehabt denn. Federn sind die Momente vorbeigeschwebt und der Mischa war einfach nur glücklich gewesen, als die Sonne durch das Kabinenfenster hat hineingeschonnen und seinen Arm berührt. Die Anzeige „Fasten Seatbelts“ ist ausgegangen. Dus vor dem Kabinenfenster sind die Alpen vorbeigezogen. Eine Herde von weissen Bergspitzen, seit Hunderten von Jahren gehütet und gemolken vor einem gütigen Hang. Noch hat sich der Schnee auf den Gipfeln oben gehabt. Hier hat der See aus dem Dunst gelüsselt, dort hat sich ein Gletscher Zunge tief ins Tal geschleckt. In ein Land von Häusern und Städten mit einem Spinnumperlennetz von Strassen. Alles war teuer. Seit Monaten hat Europa nach Luft geschnappt. Kein Gutschregen. Das Gewächs am Verdorren. Die Matte staubtrocken. Ein Sommer, wie es ihn noch nie hat gegeben. In der Stall hat es Vieh gebrüllt, im Wald hat die Tannen knirscht vor Durst und die Hühner, die sind ungeschlachtet verrebelt. Auf dem Fernsehkanal hat man vor einer Jahrhundertdürre geredet. Man hat Klimaszenarien entworfen, hat Statistiken verglichen und weil die Ökonomen und die Ökologen uneins waren, sind die Politiker am runden Tisch zusammengesessen und haben sich die Meinung gesagt. Das Klima geht den Bach ab, wegen der kapitalistischen Wirtschaft, haben ein paar Linke gesagt. Das ist alles nur eine dumme Angstmacherei, haben die Bürgerlichen zurückgegeben und den Linken die Kutteln geputzt. Und ein schräger grüner Vogel hat auf das T-Shirt geschrieben: „Die Mutter Erde kommt in die Wechseljahr.“ Und während die Parlamentarier im Bundeshaus oben wunderbar zusammengestürmt haben, ist das gewöhnliche Volk in die Aare schwimmen. Die war so warm wie noch nie. Über 20 Grad. Und der Himmel über Europa so blau wie noch nie. Über das Wetter hat man ja schon gern geredet. Meistens einfach für ein Gespräch anzufangen und über die neueste Scheibe vom Polo Hofer zu schnurren oder über einen Aufstand der Schwarzen Südafrika. Aber unter uns gesagt, am Wetter ist das Schiessen gleich gewesen. Und eigentlich hätte auch niemand können wissen, wie es weitergehen mit dem Wetter. Denn im Sommer 76. Der Mischa hat der Sauerstoffdüse geschrübelt. Das Zeitgefühl ist verloren gegangen. Minuten sind zu Stunden geworden und Wünsche haben sich in Wochen verwandelt, haben sich angefangen auftürmen, weit draussen über dem Atlantik. Und dann hat es angefangen dunkeln. Das Flug ist mit 700 Sachen durch den Himmel gedüset auf das Los Angeles zu. Und eine Stimme sagt: „Willst du einen Apfel, Mischa?“ Sein Blick ist von der Frucht ihrer Hang über den Arm gewandert, auf ins Gesicht, in die romanischen Augsbrauen, die braunen Kirchenfensteraugen. Na schön, zum chli drinnen verweilen. Es hat fast etwas Klassisches, so wie das Orgelkonzert vom Messiaen im Münster, den, wo wir uns haben lernen kennen und ich habe wie ein Löwe gegen den Kopf zu müssen drehen. Schauen. Und noch einmal schauen. Aber das Verreckteste war, wie sie mich nach dem Konzert einfach so hat hinger auf das Velosolex gepackt und heimgefahren, als würde sie sagen: „Du gehörst jetzt mir.“ Wo der Captain der Crew die Ansage zur Landung durchgibt, hat er ihre Hand genommen und fest gehabt, bis das Flugzeug den Boden hat berührt. Alles hat geklatscht und die Maschine ist ausgerollt. Hallo Amerika! Erwartet uns das Glück hier? Oder müssen wir es noch suchen? Die Müde hat sie durch einen langen Korridor durchgezogen. Dann stehen sie im Halbschlaf in Schlange vor dem Immigration Office. Wow, ist das ein lässiger Siech, denkt der Mischa und steuert auf einen Typ mit einem langen fuchsroten Zopf zu. Der Zöllner hat lang durch eine Broschüre über die Einfuhr von exotischen Pflanzen geblättert und dann mit den Fingernägeln den Kopf vom Edelweiss abtrennt. Das Blümchen, das der Mischa grundehrlich wie ein rechter Eidgenoss deklariert hat. Und dann, was jetzt? Der Mischa mit dem Wurzelstumpf in der Hand steht da wie ein gekläpfter Aff und sagt sich: „Gopf, das Geschenk für den Cousin kann ich auch vergessen.“ Und der Zoobeamte mit dem langen Zopf zuckt nur mit den Schultern. „That's the law. I'm sorry, man.“ Am 5:30 PM sind Julia und der Mischa freigekommen. Sie haben sich in die Arme von einem Paul und einer Christine gestürzt. Potz Donner Mo, das hat gut da, Bekannte zu haben. Also, man kennt sich ja zwar nur vom einem Skiweekend in den Alpen, aber man klopft sich ein blöd auf die Schulter. Das macht man, weil man die automatisch das Gefühl bekommt, man sei Freunde. Und jemanden kennen in einer fremden Stadt ist immer gut. Besonders an so einem speedigen Ort wie Los Angeles, wo du spürst, dass das Abenteuer auf dich wartet. Hier geht alles wahnsinnig schnell und hier kürzt man alles ab. Hier werden Fußgänger von Cops kontrolliert statt von Polizisten. Und Los Angeles heisst einfach kurz und bündig L.A. Und wenn du von Bümplitz kommst, fühlst du gerade ein bisschen allein. Als Berner bist du ja sowieso gern ein bisschen hintendrein. Leck, Bobby, da musst du aufpassen, dass nichts an dir vorbeigehen. Weil Los Angeles, das darfst du mir glauben, ist ein Moloch, ein Monster vor einer Stadt. Es brütet unter einer Glocke von Smog die nächste Generation von Filmstars aus. Und Hollywood ist das Herz, das alles vorantreibt. Ein ungeheurer Ort, wo Träume und Albträume wahr werden. Und Amerika ein Land, wo alle willkommen heisst. Einmal dann im Sommer 76. Aber fangen wir mal von vorne an. Wo Julia und der Mischi in einen weiten Flatterhose in den Jeep eingestiegen sind und aus dem Flughafengebäude rausgefahren in die neue Welt. Nicht einmal sechs Fahrbahnen haben gelangt, für den gigantischen Feierabendverkehr zu bändigen. Das Autoradio hat „That's the Way I Like It“ gespielt und durchgegeben, man solle die Fenster zutun, wegen dem Smog. Beim Schnaufen hat man zwar nicht viel gemerkt, die Scheinwerfer haben einem einfach ein bisschen vom vielen Schauen, durch das Downtown Hollywood, vorbei an diesen Neonfeuer und Reklameschilder. Auf der Tafel über dem Freeway steht Tujunga. Und auf einmal steuert der Paul der Jeep von der Hauptverkehrsachse weg. Strassen, Ampeln und Auto verschwinden. Und sie kommen an einen Ort, aber genau wie im Wilden Westen. Rote Erde, ein Blockhaus mit einer Veranda aus Eichenholz samt am nächsten Stinktier unten dran. Rings um das Haus viel Grün, Thujabäume, Stechpalmen, Eukalyptusse. Im Zimmer eine Matratze, ein Moskitonetz und ein Baseballschläger an der Wand. Sie schiessen Hut, Rucksack und Turnschuhe in eine Ecke, noch einen Schluck Gocki, dann lassen sie sich auf das Nest fallen, in einen tiefen Schlaf. Irgendwo im Nirgendwo. Daheim in dieser traumlosen Transitzone zwischen Europa und Amerika. Breakfast in America hat mit frisch gemachtem Brot angefangen und einem freundlichen Smalltalk. Der Musiker Mike und der Chemiker Paul haben es können miteinander. Die zwei haben ihr Latinisch vorgenommen und über die Ilex aquifolium geschnurrt, eine Pflanze, die in den Hügeln von Hollywood wächst. Und über Toxicodendron radicans, eine Pflanze, die brennt wie ein Keib, wenn du in einem Gebüsch schnell ein Geschäft verrichten willst. Der Misch hat gestaunt, wie easy er von Berndeutsch hat auf Englisch können switchen. Dank der Rolling Stones. Und dann hat er von seinem grossen Traum erzählt, vom Durchbruch als Songwriter, von Gigs an der Westküste und so. Bob Dylan, yeah. Neil Young, oh yeah. And Carlos Santana, wow, magic music. Julia hat der Christine ein warmes Brot über den Tisch gegeben, wo der Mischa schon auf dem Rücken vom Elefant durch Indien reiset. Und dann sagt sie: „Eigentlich geht's mir ja nichts an, Misch, aber du hast ja mega Pläne. Ich bin froh, weiss ich nicht, was alles auf mich zukommt. Nehme lieber Tag für Tag, tu das Leben neu büscheln und loslassen, was nicht mehr stimmt für mich. Verstehst?“ Die Christine verteilt süße Toblerone-Dreiecke und grinset. „Love and peace and some chocolate.“ Der Mischa fährt sich nachdenklich durch den Bart. Hey, warum bringen es die Frauen eigentlich immer so auf den Punkt im Zwischenmenschlichen? Und wir Männer, wir armen Keiben, müssen Nägel einschlagen, für uns gut zu fühlen. Schaffen, schaffen, Häusli bauen, das kann's ja auch nicht sein. Und dann hört er Julia reden. Bei diesem Theater mache ich nicht mit. Man sollte, man müsste. Der sollte und der müsste, die sind gestorben für mich. Ich will mich ganz nach dem inneren Rhythmus richten. Ganz froh sein. Weg vom evangelischen Brüderverein. Raus aus dem Mief der Berner Patrizier. Die Christine nickt eifrig. Oder Paul, der als begeisterter Alpinist durch die Schweizer Berge geklettert ist, interessiert sich auf einmal für einen Militärtornister vom Misch. Das quadratische Stück Kuhhaut. Er fährt über das Fell und dann wendet er sich zur Julia und sagt in seinem kuriosen Kauderwelsch: Well, Julie, die Mom and Dad, really old-fashioned, vintage, kennen sie schon 10 years, holy shit. Gell, am Samstag haben sie dich geschickt zum Piano-Teacher, yeah. On your Swiss schools, viel know-how, but little learning by doing. Wenn ich selber mache. I'm sorry, but your system is not enough fun. Julia hat sich aufgerichtet. You're right, Paul, wirklich. Clean sein, pünktlich sein, gute Noten heimbringen und ja kein Baby. Mein Dad hat sich bei den Kollegen müssen entschuldigen, wenn er mal einen Tag hat freigenommen. Verplant und versichert bis zur Pensionierung. Goppaletti. Ich werde nicht in einer Erstklasse-Klinik müssen sterben, in den Armen von Apparaten. Nein, merci. Ein Luftzug streicht durch das Fenster ins Zimmer, bläht und dreht der Vorhang und blaset der Julia das Feuer aus dem Gesicht. Der Paul redet und redet, mal mit dem Mischa, mal mit der Christine, mal über die Musik, mal über Hiking in den Sierras. Und Julia spürt, wie aus dieser Mischung aus Täube und Müde, die sie hat, ein frisches Gefühl vom Bauch her aufsteigt. Etwas wie Frühling. Etwas, das der Körper aufmacht und ihn knospen. Die Füße werden zu Wurzeln, die Arme werden zu Ästen, aus den Ästen wachsen Zweige und auf den Zweigen sitzt der blaue Vogel und singt. Willkommen im weiten, breiten Nichts. Im weiten Nichts vor Mojave-Wüste. Ausser dem Wasser, das im künstlichen Kanal zu 6 Millionen Freaks nach Los Angeles fließt, bewegt sich hier gar nichts. In der grossen Leere stehen Joshua Trees und Saguaro-Kaktussen, verstaubte Kronleuchter, Aliens, unheimlich. Was sie überlebt, das kratzt und sticht oder es kroset zwischen den Zähnen. Und ein Lappi ohne Wasser könnte mit etwas Pech in einem halben Tag verdursten. Wie gut, dass der Paul weiss, wie man sicher durch die grosse Leere kommt. Nein, das Death Valley lässt keinen sein. Das Todestal schickt die entweder in den Himmel oder in die Hölle. Der Mischa hat auf einmal zurückbeamt nach Malibu, mitten ins pralle Leben. An die super Mega-Party, wo so ein Kollege von Polen dazu eingeladen hat. 4th of July, Happy Birthday America. Eine kalkweisse Villa, ein Swimmingpool, der Alabasterlöwe, der schaut auf das Völkli von Ponyfrisuren und Rastamänen. Und im Garten, da ist ein Fressen los, wie im alten Rom. Tische voll Litschis, Kiwis, Avocados, Mangos und so Sachen, die der Mischa noch nie im Leben hat gesehen, geschweige denn reingebissen. Und drüber ein ganzes Palett von Marshmallows, Softeis, Zuckertorten und so süssem Schleckzeug. Gross und klein hat das Geschmäus in sich hineingestopft. Ein DJ legt auf, ba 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 Bran, und Teenies, ewig blond und braun wie Praline, räkeln sich am Pool zum Sound der Beach Boys. Der Paul kurbelt mit grossen, freundlichen Hängen an der Eiscreme-Maschine und verteilt Kalorien. Die Jule hat sich eine Frucht gepflückt und beisst in die erste Mango von ihrem Leben. Wow. Etwas, was es dann noch nicht hat gegeben im Migros zu Bern. Aus dem Fernsehen singt's und tanzt's, Majorette in Miniröck zeigen ihre Beine und schwingen ihre Glitzerstäbe zur Militärparade. Und der Misch gamet am Pingpongtisch gegen einen Bodenluftraketeningenieur. Ping, Pong, Ping, ging schön hin und her und zwischendurch ein Pong, ein Blick zur Lolita, einer Latina mit dunkelbraunen Haselnussaugen. Und wer hat es organisiert? Ehrlich gesagt hat niemand genau gewusst, welches Chick jetzt ein Gastgeber von dieser Party ist. Und dass sich ihre Alten ins Kino verzogen, für am Nachwuchs ein bisschen Raum zum Festen zu lassen. Offenherzig sind die Kiddies durch die weitläufigen Korridore geschwirrt, haben sich wie fleischfressende Pflanzen am erstbesten festgehabt. Oder Mischa wär um ein Haar umgarnet worden und in die nächste Besenkammer geschleift. Er, wo erst einmal, vielleicht zweimal, ein Joint zwischen den Lippen hatte und höchstens wegen einem verpassten letzten Tram schon mal in einem fremden Bett gelandet ist, zum einem One-Night-Stand. Hier geht's zu, als käme morgen die Apokalypse. Es wird gekifft und geküsst bis zum Umkehren. Auf dem Höhepunkt vom grossen Geschleck haben sich ein paar auf den Korridoren vom guten Geschmack verlaufen und ein ganzer Guter hat zugetrönt Tür und Topf verwechselt. Er ist im Schlafzimmer gestanden, hat der gelbe Strahl gegen Ovalschrankspiegel gerichtet und grölet: "Can't you hear me, darling? SOS." Der Paul steuert wie ein Schlafwander durchs Death Valley. Die blotten Füße auf dem Pedal, dreht er sein Joint und streckt ihn lässig hinterher zum Rücksitz. Die Julia hat schon ein Bidi zwischen den Lippen und der Mischa schaut mit der Wassergutter im Gesicht den Easy Riders nach, die auf unhuren schweren Harleys durch das Tal vom Tod donnern. Aus der Staubwoche wirbelt Erinnerungen, Schnipsel von Vergangenheit, Duschbildli und Liebesbriefli. Der Motor saugt sie ein und pulverisiert sie. Nur ein Fötzeli kommt heil wieder hinger aus dem Auspuff raus. Das Fötzeli, das ihm sein Vater mal unter die Nase hatte. Drauf, sauber notiert, 85.192 Franken, 10 Rappen. Messerscharf hat sich die Ziffer beim Mischa eingeritzt. Weil so viel hat er gekostet vor Geburt bis 16. Crazy. Aber er will's nicht mehr wissen. Der denkt er schon lieber an das graue amtliche Kuvert in Hang vor kleinen Schwester. Sie, wo grösser und frecher wurde, den Brief aufschreist und raustrompetet: "Bestanden! Gratuliere, Bruderherz! Ich has gewusst, du Gescheiter bist durchgekommen." Mit dem eidgenössischen Diplom ist sie um einen Stubentisch gehüpft und zurückgegangen, wo die Familie steht und lacht. Die Maturität, das dünne Scheissdiplömli, kaum 50 Gramm schwer, hat dem Mischa die Tür zur Uni aufgemacht. Aber auch die mathematischen Gleichungen, all die ausgeschrissenen Wurzeln, die chemischen Formeln hast du zuerst mal müssen kopfen. In Gring mosten. Der Mischa hat müssen büffeln bis zum Umkehren. Ehrgeizig sein wie nichts. Semester um Semester durchdrücken als Germanistikstudent. Und während daheim einer seine Jugend, seine besten Jahre verbratet über dicke Bücher, hat sich in den Tanzschüppen zu Bern eine ganze Generation am Rock'n'Roll hergegeben. Aber alles ist relativ, hat schon der Einstein gesagt. Er, der auch zu Bern über das Leben sinniert hat und seine geniale Theorie ausbrütet. Und was ist schon so 3 Jährli auf ein ganzes Leben? Die Grannenkifer in der Sierra oben schafft so 4000 Jährli. Nein, das Abitur hat mich vom Dummsein erlöst. Der Krampf hat's halt gebraucht. Weil Wissen ist Macht. Und Wissen macht frei. Und jetzt bin ich frei. On the road, kann tun oder lassen, was mir passt. Das Autofenster tschädert. Graugrüne Höger steigen aus dem Dunst. Nach zwei, drei Schlenker hat die Schotterstrasse mitten in der Sierra aufgehört. In einer Passhöhe am Waldrand ist der Jeep parkiert worden. Sie hat das Bagage ausgeladen, buckelt und sind zu Fuss weiter. Dünn und staubtrocken ist die Luft geworden. Und plötzlich ist es am Mischa gschmuech geworden. Er ist bleiben stehen und es hat ihn gekrümmt. Der Paul tippt seelenruhig auf die Höhenkurve der Karte und schüttelt den Schädel. "Cottonwood Lakes, just 9000 feet high. Should be no problem for a Swiss guy." Aber es hat alles nichts genützt. Die Zelte waren noch nicht aufgestellt, da kotzt der Mischa an einen Fuchsschwanz füre. Mit den Hängen auf dem Bauch ist er da gestanden und es hat ihn so richtig durchgehudelt, während die anderen ein bisschen hilflos sind rumgestanden. Wo sein Hirn wieder normal arbeitet, denkt es ihm: Welcher hinterletzte Dubel ist eigentlich auf die Idee gekommen, nach nur einer Woche in den Staaten mit 20 Kilo am Arsch in die Sierras aufzusteigen? Am Bergsee stellen sie das Gepäck ab. Im Wasser spiegeln sich die Buckelkiefern. Die Sonne blitzet über die Wellen. Auch die Augen von Paul blitzen und die Karabinerhäke an seinem Bauch. Er ist so etwas von zwäg. Ein echter John Muir-Fan und eine richtige Wandersau. Sportlich unterwegs am Berg. Mit der Christine diskutiert er, welche Felswände sie das mal könnten machen. Es geht nicht lang und dann haben sie sich verabschiedet, haben sich quasi in ein Dreitagestürli abgeseilt. Den Swiss Guys war es recht, weil Durchschnaufen ist angesagt. Oben runterfahren. Ankommen in dieser anderen Welt. Raus aus den Schuhen mit den Füssen an die frische Luft. Erdnussbutterschnitte streichen. Regenbogen Forellen beobachten. Mann und Frau sein. Und wenn die Sonne über der Sierra sinkt, fangen unheimlich die Kojoten an zu heulen. Und du spürst die Wildnis bis runter in die Zehen. Die Julia ist ganz ausser sich, wo die Sonne untergeht. Und dann schwärmt sie von der Feistere. Oh, wie ich die Nacht gern habe, wenn die Augen können hinter die Sachen sehen. Und alles ist unfriedlich. Sie hat das Lied angefangen zu singen, das sie mal im Sommer im Musikunterricht haben durchgenommen. Es ist ja so von Herzen gekommen, dass der Mischa hat müssen mitmachen. Weil sich Julia oder Mischa meistens nur am Wochenende haben gesehen, mal für ins Theater zu gehen oder auf einen verschmuseten Waldspaziergang, haben sie zuerst noch ein bisschen üben im Zusammensein. Die Eltern von Julia hat es nie erlaubt, dass er bei ihr hat gepfuset. Und hier haben sie auf einmal alle Zeit vor Welt füreinander. Zum Glück ist der Mischi in seiner Familie von links und rechts von einer Schwester flankiert gewesen. So hat er ein bisschen gewusst, wie die Frauen ticken. Weil ihr Gielensäck sind Frauen einzig als unbekanntes Wesen oder als ein dummer Witz ein Thema gewesen. Hier in Sierra, das merkt der Mischa subito, gilt es irgendwie ernst zwischen Mann und Frau. Auch wenn es vordergründig ganz unverbindlich daherkommt. Fast wie ein Training im Zusammensein. Ein Gespüren, ein Schauen, ein Reden, wie man so eine Freundschaft zusammen pflegen kann. Blöd tun gehört natürlich auch dazu. Also sie sind zuerst in Unterhosen um den See gesäckelt, haben sich Büschel von nassem Seetang angeschossen, haben sich im Sand getrölt und sich den Vödelblut der knusprigen Bergluft durchlüften. Die Julia war fast ein bisschen high vor Höhenluft. Sie schwebt um den See wie eine Fee und die Libellen schweben hinten nachher als azurblaue Zauberstäbe. Alles ist leicht. Alles ist frisch und friedlich. Einfach grosse Natur. Und darum haben sie ihn auch nicht erwartet, haben ihn nicht spüren können. Aber plötzlich steht er im Zelt und hat sie am Vödeln. Der erste Krach. Es ist ja cool, Jule, dass du auf der Gitarre spielst. Aber du hättest sie können in Schatten stellen. Peng. Der Vorwurf sitzt. Sie hat über zur Seite geschaut. Sorry, Misch, ich habe eben nicht daran gedacht. Ich will einfach nicht, dass du die Gitarre nimmst, ohne vorher zu fragen, bitte. Es ist mir wichtig. Und ich nühle ja auch nicht in deinen Sachen um. Der Satz breicht sie wie eine Wasche. Geht's noch, Misch? Was ist los? Wegen einem Rissli im Holz so ein Theater zu machen? Ich has ja nicht extra gemacht. Und du bist so ein Prediger, so ein Tüpflischisser. Und dann hat sie losgehület, bis er den Arm um sie legt. Sie gruppen nebeneinander, machen keinen Mucks aus Angst. Ein falsches Wort, eine falsche Bewegung könnte 100 Jahre Einsamkeit auslösen. Samt dem täglichen Gang zum Briefkasten, dem täglichen Hoffen auf ein Telefon oder einen Brief. Der Mischa ist verstummt. Julia zieht ihn aus dem Zelt. Komm, draussen scheint der Mond. Vom einem Felshaus schauen sie auf den See. Er hat die Hände hinter die Jeans gesteckt. Ein Tier raschelt durch das Laub. Eine Brise härfelt das Gras. Glockenblumen und Windorgeln wiegen sich im Takt mit den schwarzen Scherischnitten der Föhren. Die Grillen giggeln wie Lätz, eine romantische Sinfonie. Und sie zwei hocken da. Mitten in dieser gewaltigen Partitur, in diesem Universum von Musik und warten, dass der Kummer vergeht.